Bin ich heimgekommen, die Welt zusammenschießen. Am Biertisch, ne? Am Biertisch haben wir gesungen: Trink, Brüderlein, trink, lass deine Sorgen zu. Das studiert jeder Mann. Du, was hat der für Sorgen die? Hat er das sicher Sorgen, wie der Mann spinnt, oder? An was für einem Tisch ist das gewesen? Am Biertisch, Ah, okay. oder? Ja, dann ist alles klar. Ah, ohne Frauen. Wir nehmen ihr Was nicht ist- gesungen, hey, das ganze Damals, ja. Gummistiefel noch sonst gewesen. Hat er noch gesagt? Gummistiefel sonst. Ja. Nicht geraten. So, und jetzt bin ich. Ja. Wie ein Genau, genau. Und jetzt bin ich in Zürich, Schranken am Straßenverkehrsamt. Ja. Ah, du, alle Leute, halb Stunde telefoniert beim Straßenverkehrsamt. Wieso bin ich in Zürich Schranken? Das finde ich Weil sie unfair. Wenn Medikamente wollen. Ich habe gesagt, ich brauche kein Medikament, ich brauche eine Frau. Ich brauche kein Medikament, ich brauche eine Frau. Ich brauche eine Frau. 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 Ich brauche kein Medikament, ich brauche eine Frau. Ich brauche eine Frau. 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 Kein Medikament, ich brauche eine Frau. Und die habe ich doch, oder? Frauen sind die beste Medizin. Ja, genau! Jetzt hast du gesagt! Jetzt, bang, du! Ja, Ja, ist wahr. Ist wahr. Ah, es kommt schon gut. Nein, das kann ich wohl auch nicht. Es kommt schon gut. Ja.